bin Jeremy und heute werden wir uns um meinen Hedgemel kümmern. Es ist geschlüpft. Leider musste ich es umtauschen, weil es wollte nicht mehr schlüpfen. Es war tot. So, hier ist das Zubehör. Ich hoffe, ihr könnt es sehen. Und hier ist mein Kameramann. Okay. Auf jeden Fall werden wir heute mich um meinen Hedgemel kümmern. Wir werden uns um meinen Hedgemel kümmern. Komm her. Komm her. Das ist mein Hedgemel. Das ist Zubehör. Das ist ein Schaltknopf. Das ist ein geschalteter Kilian. So, mal sehen, was er so kann. Es steht in der Anleitung, wenn man auf seine beiden Füße drückt, kann man die Stimme von jemandem aufnehmen. Hallo? Wenn es weiß ist, schlaft er. Schläft. Schläft, nicht schlaft. Ich mal drauf, Gott. So, jetzt. Funktioniert nicht. Na toll. Es funktioniert Hallo, nicht. Kilian. Das ist Kilian. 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 Ich weiß nicht, was er hat. Er will schlafen. Weil es weiß ist. Will schlafen. Er frisst mich auf. Er frisst mich auf. Er frisst mich auf. Kick the body. Er ist doch nicht Kick the Body. Ich weiß. Obwohl, Kick the body ist am Start. kann Was? er ihn kicken? Ja. Aus, er kann kaputt gehen. Weil Ja, das stimmt. ist eigentlich nur ein Spielzeug. Ja, ist das auch noch. Wie lange läuft das Video schon? Aha. Wow, wow. Nein. Ich glaube, wir werden heute was anderes auch noch machen, weil ich weiß nicht, was mit dem los ist. Der Ball. Kick the Ball. Shit. Scheiße. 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 Nein, ich bin gleich wieder da. Mein Bruder unterhaltet euch. Scheiße. Unterhalte sie. Ja. Hallo. Lasst einen Daumen hoch da. Und abonniert meinen Kanal. Und den Job. Das geht schon. So. Es ist so ein bisschen feucht, aber was soll's. Ach, übrigens, das habe ich gar nicht gesagt. Wir sind heute mal nicht im Aufnahmestudio. Wir sind heute bei meinem Opa und bei meiner Oma. Ja, das stimmt. Okay. Ach, und lasst ein Like da. Und wenn ihr noch nicht zur Jeremy Crew gehört, dann abonniert mich. Sofort. Habe ich schon gesagt. Sofort abonnieren. Sonst komme ich. Illuminati.
Ja. Five Nights at Freddy's. Ich habe ja da noch so einen Würfel. Ja, stimmt. Bringe ich den wieder in Ordnung? Ja. Jetzt verdrehe ich ihn des Todes. Okay. Sollen wir die Folge bald beenden? Nein. Weil es Ich habe läuft. ihn wieder hingekriegt. Wir sind jetzt bei 6 Minuten Aufnahmezeit. Was könnte ich noch tun? Lasst ein Like da und schreibt in die Kommentare, was ich in der nächsten Folge tun soll. Tschüss.